Willkommen zu unserem Podcast. Ich bin Irina. Und ich bin Ismail. Heute geht's um ein Thema, das jeder kennt. Wenn einfach alles schief geht. Genau. Aber keine Sorge, wir reden nicht nur über Probleme, sondern auch über Lösungen. Manchmal läuft es einfach nicht, und das fühlt sich echt mies an. Egal, wie sehr man sich bemüht, es gibt Tage, da geht einfach alles schief. Aber weißt du was? Das passiert jedem. Wirklich jedem. Wichtig ist, wie wir damit umgehen. Ich hatte mal eine Woche, da ging alles schief, Job, Auto, sogar mein Handy ist runtergefallen. Erst war ich total frustriert, aber dann dachte ich, okay, und jetzt? Probleme sind wie schlechtes Wetter, sie kommen und gehen. Und meistens sehen sie schlimmer aus, als sie sind. Wenn etwas nicht klappt, versuche ich, mir selbst eine einfache Frage zu stellen: Kann ich es ändern? Wenn ja, dann mache ich es. Wenn nein, dann muss ich lernen, es zu akzeptieren. Das ist schwer, ich weiß. Aber das Leben ist zu kurz, um sich ewig über Dinge zu ärgern, die man nicht ändern kann. Was mir hilft, ist Bewegung. Einfach mal rausgehen, spazieren oder Musik hören. Das verändert sofort meine Stimmung. Und dann erinnere ich mich daran, dass ich schon so viele schwere Situationen gemeistert habe. Ich bin nicht perfekt, aber ich bin stärker, als ich denke. Und das gilt für dich auch, jeder Mensch hat mal Selbstzweifel. Diese Stimme im Kopf, die sagt, du schaffst das nicht, aber die Wahrheit ist, du hast schon so viele Dinge geschafft, von denen du früher dachtest, sie wären unmöglich. Wenn du also gerade in einer Krise steckst, denk mal an die letzte schwierige Situation, die du gemeistert hast. Du hast es damals geschafft, also wirst du es diesmal auch schaffen. Kleine Dinge können einen großen Unterschied machen. Ein Anruf mit einem Freund, eine Tasse Tee, ein Spaziergang. Manchmal braucht es nicht viel, um den Kopf wieder frei zu bekommen. Und weißt du, was auch hilft? Humor. Ich versuche, über meine eigenen Fehler zu lachen. Es macht das Leben leichter, es gibt immer einen neuen Morgen, eine neue Chance. Selbst wenn heute alles schief geht, wer sagt, dass morgen nicht großartig wird? Ich kenne das nur zu gut. Es gibt Tage, da fragst du dich einfach, warum passiert das alles ausgerechnet mir? Aber wenn man mal ehrlich ist, jeder hat solche Tage. Das ist nichts Persönliches. Manchmal hilft es, sich klarzumachen, dass das Leben aus Phasen besteht. Es gibt Höhen und Tiefen, das ist normal. Wenn es gerade nicht gut läuft, bedeutet das nicht, dass es immer so bleiben wird. Im Gegenteil, oft kommt nach einer schlechten Phase eine richtig gute. Ich habe gelernt, mir selbst Zeit zu geben. Wenn ich einen schlechten Tag habe, akzeptiere ich es. Ich muss nicht sofort eine Lösung haben. Manchmal reicht es, einfach durchzuatmen und sich daran zu erinnern, dass alles vorübergeht. Es ist auch völlig in Ordnung, um Hilfe zu bitten. Wir denken oft, dass wir alles allein schaffen müssen, aber das stimmt nicht. Ein Gespräch mit einem guten Freund kann so viel bewirken. Und manchmal bekommt man genau die Perspektive, die man braucht. Ich finde, dass kleine Erfolge extrem wichtig sind. Wenn gerade alles schief geht, dann fokussiere ich mich auf das, was klappt. Egal wie klein es ist. Vielleicht habe ich heute nur den Müll rausgebracht oder endlich eine lange aufgeschobene E-Mail geschrieben. Das zählt. Manchmal ist es auch gut, sich bewusst abzulenken. Ein guter Film, ein bisschen Sport oder einfach ein leckeres Essen. Das kann Wunder wirken. Wenn man sich nur auf das Negative konzentriert, wird es immer größer. Ich erinnere mich immer daran, dass ich die Kontrolle über meine Gedanken habe. Klar, ich kann mich ärgern. Aber ich kann auch entscheiden, meine Energie lieber in Lösungen zu stecken. Erfolg kommt nicht von perfekten Tagen, sondern von Durchhaltevermögen. Niemand ist immer motiviert.
Die besten Menschen sind die, die auch weitermachen, wenn es schwer ist. Am Ende des Tages geht es darum, Vertrauen zu haben. Vertrauen in sich selbst, ins Leben, in den nächsten Schritt. Selbst wenn du den ganzen Weg noch nicht siehst, mach einfach den ersten Schritt. Es gibt eine Sache, die ich immer wieder merke: Wenn ich schwierige Zeiten durchmache, bin ich danach stärker. Immer. Auch wenn es sich in dem Moment nicht so anfühlt. Manchmal hilft es, den Blick zu verändern. Statt „Warum passiert das mir?", frage ich mich: Was kann ich daraus lernen? Und das verändert alles. Ich glaube fest daran, dass Herausforderungen uns wachsen lassen. Wir lernen mehr aus schlechten Zeiten als aus guten. Und meistens merken wir erst später, dass genau diese Zeiten uns stärker gemacht haben. Jeder hat mal Angst vor Veränderungen. Aber Veränderung ist oft der Anfang von etwas Besserem. Vielleicht nicht sofort, aber irgendwann. Es ist okay, sich mal schlecht zu fühlen. Wichtig ist nur, dass man nicht in dieser Stimmung stecken bleibt. Nach Regen kommt Sonnenschein immer. Egal, wie oft du hinfällst, solange du einmal mehr aufstehst, ist alles gut. Ich finde, dass Dankbarkeit ein echter Garmisch-Anger ist. Selbst an miesen Tagen gibt es immer etwas, wofür man dankbar sein kann. Erfolg bedeutet nicht, dass man nie scheitert. Erfolg bedeutet, dass man nicht aufgibt. Also, wenn du gerade eine schwere Zeit hast, denk daran, du bist stärker, als du denkst. Ich glaube, das Wichtigste ist, sich nicht mit anderen zu vergleichen. Jeder kämpft seine eigenen Kämpfe. Manchmal sieht es so aus, als hätten alle anderen ihr Leben im Griff. Aber das ist nicht wahr. Jeder hat seine eigenen Unsicherheiten. Es ist okay, wenn nicht jeder Tag perfekt ist. Niemand erwartet von dir, dass du immer stark bist. Ich sage mir immer, wenn ich heute nichts ändern kann, dann lasse ich es ruhen. Morgen sieht die Welt vielleicht schon anders aus. Ein Lächeln kann alles verändern. Auch wenn du dich nicht danach fühlst, probiere es mal aus. Gib dir selbst die gleiche Liebe und Geduld, die du einem guten Freund geben würdest. Alles, was du gerade durchmachst, macht dich stärker. Glaub an dich. Das war unser Podcast für heute. Wenn du gerade eine schwere Zeit hast, halte durch. Danke fürs Zuhören. Und denk dran, nach jedem Regen kommt Sonnenschein. Bis zum nächsten Mal.